Hi zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute geht es um Oud-Düfte. Oud, eine Duftnote, die seit ein paar Jahren einen gewissen Hype erlebt, und super viele verschiedene Marken haben angefangen, Oud-Düfte herzustellen bzw. die Duftnote Oud in ihren Düften zu verwenden. Üblicherweise riecht Oud sehr schweißig, harzig und auch teilweise ein bisschen balsamisch und medizinisch, wenn es schlecht gemacht ist. Ich habe euch heute 6 Oud-Düfte mitgebracht und ich habe auf jeden Fall für jeden Geschmack etwas dabei. Ich würde sagen, dann fangen wir auch gleich mal an. Der erste Duft ist von einer Marke, die ich vor ungefähr einem Jahr entdeckt habe. Die Marke heißt Welton. Der Duft nennt sich Iconic Amber Oud. Und Iconic Amber Oud ist, wie ich finde, ein sehr sanftes, geschmeidiges Oud ohne große Ecken und Kanten. Lasst uns mal dran schnuppern. Der Duft riecht für mich sehr warm. Er ist aber auch würzig, gleich zu Beginn. In dem Duft wurde Safran und Kardamom verarbeitet und die gewisse Wärme und Würzigkeit, die kommt dann auch durch den Amber. Für mich ist Iconic Amber Oud von Welton ein sehr guter Unisex-Oud-Duft, ohne viele Kanten. Er passt sowohl zu Mann und Frau. Man kann den Duft unglaublich gut auch den ganzen Tag übertragen, vorwiegend dann aber in der kalten Jahreszeit. Es ist definitiv kein Duft, den ich für den Sommer empfehlen würde, und wenn, dann nur sehr eingeschränkt und am Abend. Der zweite Duft, das ist eigentlich, ja, das ist die Königsklasse der Oud-Düfte. Das ist eigentlich wirklich, das ist der König. Also, das ist der König, das ist der Kaiser. Man möge ihn nennen, wie man möchte, aber das ist von der Marke Xerjoff, der Duft Alexandria 2 aus der Kollektion Oud Stars. Und Mann, ist der Duft geil. Also wirklich, ich sage selten, dass ein Duft sehr geil ist, aber dieser Duft, der ist unglaublich, unglaublich gut. Wie beschreibe ich den Duft am besten? Er ist luxuriös, gleich wenn man dran schnuppert. Er ist vollmundig und sehr opulent. Er ist aber auch gleichzeitig facettenreich und hat eine Oud-Note, die nicht medizinisch riecht, nicht harzig. Sie ist in sich sehr, sehr harmonisch. Und was mir gleich zu Beginn auffällt, wenn ich an dem Duft rieche, und das ist jedes Mal das Gleiche, ich bin erstaunt von der Art und Weise, wie frisch dieser Duft zu Beginn riecht und gleichzeitig wie sinnlich. Und das ist vor allem auf die Lavendelnote zurückzuführen. Diese Lavendelnote, die gibt dem Duft eine gewisse Sinnlichkeit, aber auch eine gewisse Frische. Und dann kommen noch Fruchtnoten, die ich so selbst gar nicht definieren kann. Ich kann nicht genau sagen, was für eine Frucht das ist, aber es sind sehr fruchtige Noten. Und dann kommt eine leicht vanillige Note und die verschmilzt mit dem Oud. Ja, Alexandria 2 von Xerjoff ist einfach ein unglaublich guter Oud-Duft. Falls ihr den noch nicht gerochen habt, unbedingt mal probieren. Ich weiß, er ist sehr teuer. Man liegt da bei 100 Millilitern bei etwa 500 €. Aber es lohnt sich wirklich. Und das ist zu Recht der Kaiser, der König unter den Oud-Düften. Und er ist für mich holzig. Das heißt, der Welton Iconic Amber Oud ist für mich warm. Und jetzt kommen wir zu einer süßen Oud-Variante. Und das ist von der Marke The House of Oud, der Duft Golden Powder. Ich kenne die Marke ungefähr seit einem Jahr. Der Duft ist fast schon gourmandig, also er riecht fast schon essbar. Aber ich würde sagen, er ist immer noch süß. Also er ist eher süß und nicht so wirklich gourmandig, aber er ist so an der Klippe, wenn man so möchte. Und Golden Powder ist für mich ein sehr kuscheliger, sehr warmer, sehr sinnlicher Oud-Duft, wobei das Oud hier ganz klar im Hintergrund ist. Ich rieche Gewürze, Zimt, ich rieche aber auch so eine leichte Tabaknote und natürlich die Oud-Note, die für mich aber ganz klein in den Hintergrund rückt. Der Duft ist sehr intensiv und ich finde, er ist vor allem für Frauen gut geeignet.
Ich würde ihn jetzt Männern nicht empfehlen zum Tragen. Für Frauen würde ich den uneingeschränkt empfehlen, sofern man halt süße Düfte so oder so mag. Und dann, wie wahrscheinlich allgemein bei Oud-Düften, in der kälteren Jahreszeit, finde ich, fühlen sich die Düfte unglaublich gut zu Hause. In der wärmeren Jahreszeit muss man halt einfach, diese sehr intensive Note mögen und man wird dann halt natürlich auch wahrgenommen, wenn man so einen schweren, intensiven Duft trägt. Jetzt kommen wir zu einer Oud-Variante, die für mich eher blumig ist. Das ist von der Marke Montal, der Duft Oud Legend. Oud Legend hat typisch für Montal-Düfte die Montal-Rose verarbeitet, deswegen auch ein blumiger Duft. Und neben der Montal-Rose rieche ich noch ein sehr, sehr schwarzes, dunkles Leder in Verbindung mit dem Oud, was für mich zu Beginn etwas harzig riecht. Also, ich finde, das Oud in Oud Legend ist nicht so harmonisch. Es ist deutlich eckiger und hat sehr viele Kanten und ist aber dennoch erst im Hintergrund präsent, weil am Anfang die Rosennote und die Ledernote in den Vordergrund rückt. Aber eine unglaublich gute Alternative oder auch Variante, wenn du blumige Oud-Düfte magst oder allgemein blumige Oud-Düfte und jetzt sagst, du würdest jetzt gerne mal einen Oud-Duft probieren, der blumig riecht. Jetzt kommen wir zu, ja, sagen wir mal, dem Sohn vom Kaiser, der dem Kaiser vielleicht jetzt auch mal den Thron streitig machen möchte. Und das ist ein Duft, den gibt es noch bei weitem nicht so lange wie Alexandria II von Xerjoff. Den gibt es jetzt seit 2 Jahren auf dem Markt. Das ist von der Marke Initio, der Duft Oud for Greatness. Und ich muss sagen, als ich an den beiden Düften gerochen habe, habe ich eine gewisse Parallele festgestellt. Und ich saß da und habe mich gefragt, woher kommt die denn? Und dann ist es mir irgendwann gekommen, das ist auf den Lavendel zurückzuführen. Denn auch Oud for Greatness hat den Lavendel verarbeitet, was ihm, also wirklich sehr, sehr geiler Duft, was ihm genauso wie bei Alexandria II eine Frische verleiht. Aber ich finde, Oud for Greatness ist vor allem nochmal deutlich würziger. Und er ist für mich genauso vollmundig, er ist für mich harmonisch und er ist für mich vielleicht nicht so luxuriös wie Alexandria II, aber ich nenne es jetzt einfach mal majestätisch. Gut geeignet ist er für Mann und Frau. Ich würde sagen, den Duft, den würde ich jetzt nicht als All-Day-Duft verwenden, den würde ich mir aufheben für einen besonderen Anlass. Da würde ich mich auch schick machen, vielleicht einen Anzug anziehen, vielleicht als Frau das kleine Schwarze rauspacken. Dann wirkt der Duft unglaublich gut. Also natürlich ist es so, ein Duft wirkt ja auch in Zusammenspiel mit der Person, die sie trägt. Und ich finde, dieser Duft, der hat es verdient, dass man sich selbst auch ein bisschen herausputzt und den Duft zu Ereignissen trägt oder zu besonderen Anlässen trägt, um dem auch würdig zu sein. Wahnsinnig schöner Duft. Holzig, genauso wie Alexandria II, setzt ein ganz klares Statement, sofort präsent. Kann ich einfach nur empfehlen. Richtig guter Duft. Und jetzt kommen wir noch zu einem Oud-Duft, der tanzt so ein bisschen aus der Reihe. Und ich muss auch sagen, von der Komposition her finde ich ihn sehr spannend, weil er sehr, sehr untypisch ist, meiner Meinung nach. Das ist von der Marke Parfums de Marly der Duft Kuhuyan. Und dieser Duft hat Oud nur hintergründig verarbeitet, zumindest so für meine Nase. Und vordergründig rieche ich sehr viele frische grüne Noten in Verbindung mit einer sanften Ledernote. Und das wird dann begleitet durch die Oud-Note und die verleiht dem Duft auch eine gewisse Tiefe. Für mich ganz klar ein maskuliner Oud-Duft, würde ich keiner Frau empfehlen. Ich finde, der Duft ist dafür einfach zu klar maskulin, zu herb, aber Geschmäcker sind unterschiedlich. Also wenn du es dich traust, dann probieren gerne. Er ist für mich wild, er ist für mich animalisch. Er will nicht unbedingt gefallen, aber er will auffallen. Also der Duft ist durch seine sehr besondere Komposition und durch die Verbindung von grünen Noten und Leder schon etwas Besonderes und fällt auf jeden Fall dadurch auf.
So, das war's auch schon. Das sind meine 6 Oud-Duft-Empfehlungen für jeden Geschmack. Ich würde jetzt noch ein kleines Recap machen, damit für dich die Wahl eines Oud-Duftes, sofern du denn einen probieren möchtest, etwas einfacher fällt. Und wir fangen jetzt mal an mit Oud-Düften, die ich wirklich für Frauen empfehlen kann. Einerseits kann ich sehr gerne für Frauen den Golden Powder von The House of Oud empfehlen. Sehr schöner Oud-Duft, Oud eher ein bisschen hintergründig, süßer Duft. Ich kann aber genauso gut auch Oud Legend von Montal empfehlen, wenn man blumige Oud-Düfte mag und auch Oud-Düfte, die sehr intensiv sind, die vielleicht auch mit Ledernuancen spielen. Und ansonsten kann ich ganz klar für Frauen, mein Favorite wäre von Welton, der Iconic Amber Oud. Ist einfach ein Kuschelduft, er ist warm, er ist sinnlich, er hat keine Ecken und Kanten, ist sehr harmonisch, passt eigentlich zu jedem Anlass, kann man sehr gut den ganzen Tag tragen. Für Männer, da gibt es für mich ganz klar 2 Superstars. Das sind die beiden hier, deswegen habe ich auch den Platz für sie ausgesucht. Alexandria 2 und Oud for Greatness. Unglaublich wunderschöne Oud-Düfte, die ich finde von einem Mann perfekt getragen werden können und dem Mann dieses besondere Etwas verleihen, aber auch ein ganz klares Statement setzen. Ich kann mich zwischen den beiden nicht so wirklich entscheiden. Ich finde sie beide einfach großartig. Das bleibt dann letztendlich dir überlassen, welchen du davon probieren möchtest. Für meine Wahrnehmung liegt der Unterschied darin, dass Oud for Greatness etwas würziger daherkommt, zu Beginn auch eine gewisse Frische durch den Lavendel hat und durch die Gewürze und für mich etwas mehr Ecken und Kanten besitzt als ein Alexandria 2 von Xerjoff. Dafür ist der Alexandria 2 für mich deutlich vollmundiger, luxuriöser, opulenter. Er ist für mich zu Beginn auf jeden Fall auch sehr frisch und er ist für mich auch ein Ticken sinnlicher. Ich habe das Gefühl, die Lavendelnote wurde da einfach viel vordergründiger verarbeitet und das gefällt mir persönlich immer sehr, sehr gut, weil ich finde, dann gewinnt der Duft an einer gewissen Sinnlichkeit. So, und damit wären wir auch schon am Ende. Ich hoffe, dir hat das Video gefallen. Schreib mir gerne in die Kommentare, ob du denn einen dieser Düfte schon mal probiert hast, ob du denn überhaupt weißt, was Oud-Düfte sind, ob du schon mal vielleicht einen Oud-Duft probiert hast und wenn ja, welchen. Also schreib mir einfach mal deine Favoriten in die Kommentare. Du kannst natürlich wie immer all die Düfte, die ich dir vorstelle, die kannst du bei uns in der Probiergröße ganz entspannt probieren und mal einen Monat schauen, ob du dich damit wohlfühlst und dann kannst du dir eher immer noch die volle Größe holen. Schreib mir auch gerne in die Kommentare, zu welchen Duftthemen ich dir zusätzliche Empfehlungen machen soll. Ich bin da ganz offen. Office-Düfte, Sportdüfte, frische Düfte, holzige Düfte, Winterdüfte. Schreib mir einfach in die Kommentare und dann werde ich mich bemühen, dass du ganz schnell ein Video mit Duftempfehlungen zu dem richtigen Thema bekommst. Ansonsten bleibt mir nur noch zu sagen, vielen Dank fürs Zuschauen. Abonniere bitte und gerne meinen Kanal, falls du keine neuen Videos verpassen möchtest und mach auch die Glocke an. Und dann sehen wir uns auch schon nächstes Mal. Ciao, dein Alex.